Was ist das Herzgedicht? Warm und kalt ums Herz. Herbst 1977, kein Herbst wie 2016. Im Fernsehen der entführte Schleier, der entführte Landshut und der ertrunkte Kapitän. Du boldener Herbst, du trauriger, du blutiger Herbst und 1977, bleierne Herbstzeit. Bald wird Winter und die Herbstsonne strahlt nochmal auf den Stuttgarter Friedhof. Raspel, Bader und Enssling liegen dort, tot aufgefunden im Hochsicherheitsgrad. Hörte ich im Radio und fror beim Weg zum Bus. Was war in der Nacht und nur die Toten wissen nichts. Ich blätter in meinem Geschichtsbuch um und mir wird so schwer uns Herz. Sehe Schleier im Volksgefängnis, sehe den Toten Holger Mainz, tot gehungert. Sehe den sterbenden Benno ohne Sorg, über ihm die Krankenschwester. Ein letzter Beistand, du genicht doch, niemand schießt. Meine Wohnzelle ist auf, ich bin frei. Frehe beim Schauen in die Nacht und sehne mich nach hellen Herbsttagen in deiner Hand. Goldener Herbst, du trauriger, hast uns ein zweit und eine vergangene Liebe sagte, für die habe ich kein Verständnis und für dich auch nicht. Wir küssten uns lange und gingen weg, du links, ich rechts, immer weiter und winkten uns noch zu. Ich zeigte die linke Faust und du mir den Vogel. Komisch, diese Erinnerung, wenn die Blätter fallen. Seltsam, und ich blättere in der Zeitung, schreib doch mal ein lustiges, buntes Herzgedicht. Sagst du heute und winkst mir beim Abschied zu. Ich nicke kraftlos, hebe halb die linke Hand, du die rechte und wirst mir eine Kusshand zu. Doch nun habe ich für diese Haltung kein Verständnis. Friere beim Heimling, du winkst mir zu. Jetzt ein Text, der auch das Thema hat. Terror berührt aus einer anderen Perspektive derer, die die Geisterfahrer unterwegs sind. Geh aus dem Weg, dein Gott gefällt mir nicht. Ich sitze im starken Wagen und bin gut instruiert und fahre los. Ich habe dich im Visier. Deine Zeichnung gefällt mir nicht. Ich habe ein modernes Automatikgewehr. Geh aus dem Weg, dein Lied missfällt mir. Ich sitze in deiner Verstärkeranlage. Drehe den Ton für immer ab. Ich bin einer von jenen und du einer von denen. Ich habe dich im Visier. Stell dich in meinen Weg. Dein Wahn missfällt mir. Ich sitze in deiner Internetleitung und halte mein Hacker bei bereit. Stell dich an meine Wand. Dein Hass missfällt mir. Mein Automatikwortgewehr tilt dich weg. Sehe in meinen Weg. Ich habe so viele Leichen wie sie. Wenn alle Geisterfahrer tot sind, kann ich endlich alleine auf meine Autobahn. Sehe meine ungebremste Fahrt. Stehe auf der Brücke und winke mir zu. Fürchte mich vor dem Irren. Fürchte mich vor mir, wenn der Hass mir freundlich zuwinkt. Applaus Judge 또, bitte. Danke. 하나. Vielen Dank.